Aber eben, irgendwie gleich lässt es mich ja nicht los, wegen dem sind wir jetzt so wieder so ein bisschen im Bandraum. Und Eben, es das ist ja gibt, gleich einfach eine Leidenschaft, die irgendwie nicht einfach so kannst man kann einen schönen Mittelpunkt irgendwie aufbauen. Genau, das oder? probieren wir eben jetzt irgendwie so. So. Irgendeinen Mittelweg zu finden, der für alle stimmt. Und, Aha. ja. Und deshalb kommen wir sonst auf die Frage Zukunftspläne. Ja, eben. Muss auch nicht Festes sein oder so, vielleicht auch das Gefühl. Wie sieht es so aus bei euch? Ja, wir treffen uns jetzt wieder regelmässig so ein bisschen, einfach auch, ja, wenn wir uns halt einfach auch gerne haben und einfach auch gerne einfach mal so ein bisschen zusammenhocken, ein Bier trinken, vielleicht mal ein Lied spielen und so. Aber nicht in dem Sinne etwas forcieren oder irgendwie schon Pläne haben für das nächste Konzert. Einfach, ja, einfach mal schauen, was entsteht. So. Vielleicht auch neue Songs, vielleicht ein bisschen eine neue Richtung einschlagen, die nicht gerade irgendwie die alten abschreckt, die Mirrors-Fans sind. Weil wir, ja, das Breakdown-Zeug ist halt gleich noch so etwas, was uns wirklich liegt. Und, ja, aber so ein bisschen mit neuen Elementen spielen und so, einfach so ein bisschen etwas Neues kreieren. Ja, kann ich mir schon vorstellen, dass da etwas noch kommt. So. Ja, das kann ich mir auch vorstellen, weil es ist jetzt so recht viel Zeit verstrichen seit dem 17. Ja. Und dann hat man so ein bisschen die kreative Auszeit auch gehabt jetzt. Eben das, was ich immer Angst hatte, dass man am Schluss Songs rausgibt, die zu ähnlich sind den alten und so. Und jetzt habe ich das Gefühl, es ist genug Zeit verstrichen, dass wir wieder neue Energien können tanken und es ist irgendwie an musikalischer Szene viel passiert, wo man können wieder ein bisschen Inspiration tanken. Ich meine, die eine Musik lebt von anderen und umgekehrt, das ist halt so. Ja. Und von dem her, ja, ich denke schon, da wird man noch ein bisschen etwas Neues auch probieren zu schreiben und so. Aber zu was es konkret führt, wissen wir nicht. Vielleicht gibt es weiterhin Singles, aber ich fände es zum Beispiel persönlich schön, wenn man eine EP machen. Ja. Das ist so etwas, was mir im Kopf umschwirrt. Und ja, wenn die mal rauskommen, wenn auch immer, und dann Konzertanfrage im Raum steht, dann sind wir sicher nicht abgeneigt. Aber es ist wie... Vielleicht ein paar Konzerte im Jahr oder so. Genau, vielleicht so selektiert irgendwie, aber das ist alles noch sehr weit weg. Und wichtig ist sicher zu wissen, dass niemand von uns dem abgeneigt ist. Einfach, dass man so ein bisschen Perspektive hat und weiss, okay, das könnte theoretisch passieren. Aber wir gehen jetzt nicht her und sagen, hey, wir müssen. Nein, aber Booker sind am Hören. Genau, ja, das ist schon gut. Und, wir haben ja schon es ist lustig, jedes Mal, wenn wir eine Single rausgeben, dann gibt es wieder einen Stapel E-Mails von Veranstaltern. Wir alle müssen so, täuschen, geht schnell. Die fragen, ja, wollt ihr denn jetzt hier und da das Festival noch kommen? Und wir sagen, nein, im Moment spielen wir leider nicht live, aber sollte es sich wieder ergeben, werden wir es kommunizieren und nachher, ja, kann man schauen. Das aber im Moment schauen wir mehr, dass wir, wenn wir etwas machen, gute Musik rausbringen können, die uns selber noch überzeugt, dass wir nicht das Gefühl haben, irgendwie, das ist eigentlich genau das Gleiche, wie wir schon gemacht haben, einfach irgendwie, weiss doch nicht, 3 Jahre später. Voll. Ich habe gerade eine spontane Idee einfach gehabt, also was ich zum Beispiel mega cool fände. Es sind alles Fantasien natürlich, oder? Aber ich fände zum Beispiel mega geil, weißt, ich meine, ihr seid auch an so einem Level, wo ihr könnt sagen, hey, look, ihr würdet spielen, aber sonst selber organisieren und so, da könnt ihr jemandem anders lassen, oder? Aber so zum Beispiel, keine Ahnung, so ein lokales Festival, so ein Grenich oder so, oder mit Schweizer Bands und so, wo ihr könnt als Headliner, ist das voll geil. Ja. Das wäre cool, weißt du, so irgendwie die Szene zusammenbringen oder irgendwie der New Blood irgendwie zeigen, wie Breakdown. Ich glaube, bei uns geht es nicht mal sogar um das Headliner-Ding. Ich glaube, wir müssen nur noch Headliner sein, wenn wir wieder zurückkommen. Es ist wie, das spielt wirklich keine Rolle. Aber ich finde zum Beispiel, ich finde es euch geil zu sehen, und das ist natürlich klar, in grosse Bühnen oder international oder so, aber zum Beispiel eine lokale Show mit zum Beispiel 2, 3 Schweizer Bands aus der Region und ihr, das wäre, weißt du, wie also, geil. Wenn wir wieder zurückkommen auf die Bühne, dann, ich meine, das wahrscheinlich wäre eine der ersten Ideen, wäre sicher im Bierhübel in Bern spielen. Das ist ein super gediegener Club, unglaublich coole Crew dort und der Sound ist okay. Und ich denke, das wäre sicher so ein Startpunkt, der auch noch so ein einen Symbolcharakter hat, wo wir im 17. dort aufgehört haben. Ja. Könnte ich mir zum Beispiel vorstellen, dort wieder einzusteigen. Ja, voll. Oder so. Also, weißt du, irgendwie, klar. Also, da muss ich nicht auf Tour gehen, genau. auf weiss nicht woher. Einfach einen coolen Abend, Spass mit den Leuten, weißt du, mit den Leuten connecten und so. Ja, das fände ich absolut. Aber es ist so wichtig, dann beim Abschlusskonzert, dass dann 2 lokale Bands spielen. Und nicht irgendwie, dass wir da, ich weiss nicht, Crystal Lake holen oder wer auch immer, sondern dass eben Small District hat gespielt. Das noch gespielt? No Reward. Ja. No Reward, glaube ich, ja. Screamer Name. Screamer Name. Ich glaube, die 3, ja.
Und dann haben wir echt eben die lokale Szene so ein bisschen wollen. Ja, einfach eben in das Bierrübeli holen, in die volle Halle. So, genau. weil, ja, die sind einfach extrem gut. Echt so, wie es hat angefangen auf. Genau. Und dann noch unseren Freunden, mit denen wir immer die Bühne geteilt. Ist das dann, oder? Ja. Und das war schon geil gewesen. Ja, so etwas würde ich mega fühlen im Fall. Weil ich meine, ihr habt die Macht, weißt und der Level, wo ihr könnt auch international gehen, aber ich finde es so lokal, weil irgendwie so. Ja. Ja, das wäre geil. Wenn wir so wieder Absolut, reizen in die kleinen Clubs, Genau, in den kleinen Clubs, genau. wo du fast nicht schnaufen als Sänger. Also in dem Fall Ebri Das schon. kann ich einfach gerne. Ja, genau. Wir können gerne mal ins Ebri spielen. Aber wer kann 20 Tobe zum Beispiel? Das wäre Ebri, auch Alter. geil. Fuck it, er hat gesagt, eine kleine Show, wo man nicht schnaufen kann. Ebri. Oder eben Werk 21 habe ich immer super gefunden. Geiler Sound. Ja. Das hat alles gestimmt. Das ist so richtig Urban Der Shop. Backstage ist ja nicht mehr Ja, so für Platz 4 gehabt, Bands ist Sachen, wirklich die ja, Platz für gehabt. 5. Nein, aber wenn ich zum Beispiel im 2017 quasi die Pause gemacht und was auch immer, Relevanz hat nie geschwenkt, habe ich das Gefühl. Oder? Ich Da sind wir meine, auch überrascht, weiss es nicht, dass es so ja. konstant ist weitergelost worden. mhm. Das war eigentlich auch ein bisschen der Grund, dass wir gefunden haben, wir machen weiter. Also, wenn jetzt das wirklich so wäre, Mhm. abgeflacht und wir Mhm. hätten, Ja, du hast die letzte Show gespielt und dann einfach so. Ja, Zahlten und wir das haben wir 50 irgendwie, Streams das ist doch auf alles so ein Spotify. bisschen Das haben wir austauschbar. erwartet, Es, ja. ja, es nimmt ja so ein bisschen Entwicklung irgendwie. Aber es gibt so viele Bands, dass wir immer noch gehört werden. Mhm. Ja, Das Ah, ist schon Privileg ist schräg. krass. Aber das spricht ja eben für euch. voll. Absolut. Das Ja, spricht nee, ja da eben bin dafür, ich dass ihr einfach nicht super. Standard-Metalcore macht. Oder dass die Leute immer noch Standard-Metalcore super finden. Ja. Ich Und meine, einfach, jetzt ist das neue Unearth-Album draus und es tönt wie vor 10 Jahren. Und ja, aber das das ist einfach ballert cool. wie Sau. Ja. Aber ich weil es halt einfach Ja. auch gut ist. Ich glaube, weißt, du kannst eigentlich machen, was du willst. Ich Mhm. glaube, solange es qualitativ gut ist, Ja. kannst du fast machen, was du willst. Ja, das Ich stimmt. glaube, es geht gar nicht darum, ist es oldschool, ist es newschool. Ja, aber hat das es ist wie das neue abgestimmte Limp Gitarre, ist Bizkit-Album. doch gleich. Das heisst Limp Bizkit Sucks, aber das Album ist schon gleich irgendwie geil. Mhm. Ja, So. genau. Also eben, entweder ist es gut oder ist es schlecht, egal Mhm. ob es oldschool oder newschool Ricky, ist. sorry, ich habe noch etwas. Ja.